अलैकुम रहमतुल्लाह। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहू वअशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु अम्मा बादु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिना सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन। इस वक्त मैंने आपके सामने पेश करने के लिए सहाबा हज़रत मसीह अलैहिस्सलाम के की रवायात जो उनके रोया कुशूफ के बारे में है वो ली। पहली रवायत मोहम्मद फाजिल साहब की है। फरमाते हैं Die erste Tradition ist von Mohammed Fazil Sahib. पीछे रवायत चली आ रही है, मुख्तलिफ वाक़यात थे। Von ihm habe ich auch in den letzten Khutbas einige Traditionen vorgetragen. Nachdem er Ahmadi geworden war und einige Tage bei Hazrat Masih Islam verbrachte, kehrte er zurück zu seinem Dorf und er sagte weiter, ich fing an, dort Tabligh zu machen. Als erstes ging ich zu meinem Lehrer. Es war nachts und mit ihm war Mia Laldi Sahib, der auch dort wohnte. Den beiden machte ich Tabligh. Als ich nachts schlief, sah ich im Traum Hazrat Masih Islam. Hazrat Masih Islam hatte ein Tuch um seine Hüften und Hazur nahm mich bei der Hand und ging sehr schnell nach Medina. Und dort, wo die Häuser von dem heiligen Propheten waren, dort brachte mich Hazrat Masih Islam. Und dann sah ich Hazrat Masih Islam nicht mehr weiter. Ich sah die Häuser des heiligen Propheten, die alle ohne Ziegelsteine waren. Und ich sagte zu mir selbst, dass die Frauen des heiligen Propheten wohnten in diesen Häusern. Und im Norden von diesen gab es eine Moschee und ich sagte, das ist die Moschee des heiligen Propheten. Ich erzählte von diesem Traum meinem Lehrer
und gab ihm Aina Kamalat Islam, das Buch von Hazrat Masih Islam, und ging zurück. Nach 15 Tagen ging der Lehrer nach Qadian, machte dort Bayat. Und auch Mir Lal Sahib, der mit ihm war, machte Bayat. Hazrat Nizamuddin Sahib berichtet, er hat 1890 oder 91 Bayat gemacht. Er sagt, dass er hatte Hazrat Masih Islam schon 1884 oder 83 Hazrat Masih Islam gesehen, und er berichtet, ich hatte noch nicht das Bayat gemacht. Da ging ich nach Qadian und betete in der Moschee und kam und wollte aus der Moschee rauskommen. Noch war ich in der Moschee, da sah ich zwei Leute, die mich fragten, bitte, wo ist Mirza Sahib? Wir sind aus einer sehr weit entfernten Gegend gekommen. Ich sagte zu ihnen, ja, ich kann Ihnen sagen, wo er ist. Sie sagten, nein, kommen Sie hinter uns. Wenn er oben ist, also in der Moschee, dann werden wir ihn schon erkennen. Wir gingen hinein und da sahen wir, dass Hazur a.s. ohne seinen Turban mit seinen Gefährten zusammensaß. Als die reingingen, ging einer von denen direkt zu Hazur und sagte, heißen Sie Ghulam Ahmad? Hazur sagte, ja. Er sagte, Ihr Anspruch ist, dass Sie der verheißene Messias sind? Hazur sagte, ja. Er sagte, zuerst sage ich Ihnen Assalamu alaikum von dem heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam, und dann von meinerseits. Und ich war an dem und dem Tag bei dem heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam, also im Traum. Also er erzählt jetzt seinen Traum, dass er an dem und dem Tag er bei dem heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam war im Traum, und der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam hatte seine rechte Hand auf die rechte Schulter von Hazrat Masih Islam gelegt, und der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte, Hazal Masihu, er ist der Messias, mache Bayat an seiner Hand und überbringe ihn meinen Salam. Und Hazrat Nizamuddin Sahib berichtet jetzt weiter von sich, als ich das hörte, so war ich dadurch sehr im Erstaunen versetzt, und ich ging in die Moschee und fing an, dort Dua zu machen, und zwar mit äußerster Inbrunst, und am gleichen Tag fingen die Träume an. Es waren so viele, dass ich sie nicht alle erzählen kann. Den letzten Traum kann ich doch verkürzt wiedergeben. Ich sah in dem Traum, dass es einen Fluss gibt, der vom Osten nach Westen fließt, und er ist etwa 1 Meile breit. Das Wasser in dem Fluss ist sehr sauber. So sauber und so rein wie ein reines Auge und ein reines Herz. Auf jeden Fall, er sagte, das Wasser war sehr sauber, sehr rein, und ich schwimme in diesem Wasser. Als Maulvi Abdullah Kashmiri
der bis dahin nicht Ahmadi war, er rief, O Munshi ji, schwimmen Sie hierin, sehen Sie Ihrem Herzen, dass der Ort um das Herz herum ist trocken. Und er sagte, ich kam aus dem Wasser raus und sagte, dass der Platz um mein Herz herum wirklich trocken ist. Ich fing an, mit meinen beiden Händen Wasser zu nehmen und auf meinen Körper zu gießen, aber diese Stelle bleibt dennoch trocken. Er sagte mir, also sieh nach Osten. Und ich wandte mich gen Osten und da sah ich, dass die Häuser von Hazrat Masih Islam sind und ich sagte, ich gehe nicht in diese Richtung, weil dort die Häuser von Mirza Sahib sind. Maulvi Abdullah Sahib sagte mir nochmal, geh hin. Und ich sagte, nein, ich werde dorthin nicht gehen. Dann sagte Maulvi Abdullah Sahib und er weinte dabei, bitte geh hin. Dann ging ich nach Osten und dort sah ich den Ufer kam aus dem Wasser heraus, aber die Stelle um das Herz herum war mittlerweile auch nass geworden und es kam aus dieser Stelle so viel Wasser raus, als ob eine Quelle aus dem Herzen fließt. Und am selben Tag machte ich Bayt. Ein weiterer Sahabi berichtet, der 1906 Bayt machte. Ich sah noch einen Traum, dass Hazrat Masih Islam das Juma-Gebet wie das Eid-Gebet geleitet hat. Hazur ist mit dem Heiligen Koran in ein Zimmer gegangen. Dieses Zimmer befindet sich auf der rechten Seite der Moschee und es gibt einige Leute, die zu ihm in das Zimmer hineingehen, die schmutzige Kleider anhaben und sie haben auch Waffen, die man aber nicht sehen kann. Und ich befürchte, dass diese Leute Hazrat Masih Islam angreifen werden. Aber Hazrat Masih Islam sitzt auf einem Stuhl und er hat den Heiligen Koran vor sich auf dem Tisch liegen und rezitiert daraus. Und diese Leute sitzen um Hazrat Masih Islam. Sie sind dann sehr beeinflusst, sie fangen an zu weinen, sie kehren zurück und sie sagten, dass sie sagen auf Punjabi etwas über Hazrat Masih Islam und dadurch sieht man, dass sie geworden sind. Ein weiterer Sahabi berichtet, der 1901 Bayt machte, dass Hazrat Masih Islam in einem Buch 1902 mein Prophetentum schrieb. Also diese Wörter, mein Prophetentum und meine Gesandtschaft. Und er sagte, als ich diese Worte las, war ich etwas erstaunt. Warum hat Islam das so geschrieben? 2 oder 3 Tage lang sprach ich mit niemandem. Am 3. Tag erhielt ich eine Offenbarung, La Raiba Fi. Es gibt keinen Zweifel darin. Es berichtet weiter, dass nach dieser Offenbarung ging ich zu meiner Arbeit und dort fing ich an, Bücher von Hazrat Islam zu lesen. Bis dahin hatte er nur eine freundschaftliche Beziehung zu Hazrat Islam, aber hatte noch nicht das Bayt gemacht. Und nachdem er diese Bücher gelesen hatte, machte er das Bayt.
Ein weiterer Sahabi berichtet, बैत की तहरीक हज़रत वालिद साहब को तहरीक ich machte और इत्तेफाक की Bayat, से हुई। nachdem mein Vater einen Traum gesehen hatte. Er selber हुजूर एक चारपाई पर लेटे sagt, हैं ich और बहुत बीमार। sah in einem Traum, हज़रत dass मसीह मौद इस्लाम आपके पास खड़े हैं der heilige Prophet जैसे किसी जमात sallam को auf वसूली einem करते Bett हैं। liegt und हुजूर krank ist. Und Hazrat Masih Islam steht bei ihm und kümmert sich um ihn. सहारा देकर खड़े Der हुए। heilige Prophet उसके sallam बाद के साथ में stand हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने auf, शुरू कर indem दिया, er जिसने हज़रत sich auf मसीह Hazrat मौद Masih इस्लाम Islams की Schulter stützte. सियासत के Und मुताबिक dann बयान fing किया। der heilige Prophet और उसके sallam बाद an, बाद में eine जब Rede zu halten über die Wahrheit von Hazrat Masih Islam. Und dann sah ich, dass der heilige Prophet sallam vollständig geheilt ist, und ich deutete diesen Traum so, dass der Islam nun durch Hazrat Masih Islam wieder genesen wird und stärken wird, sicher stärken wird. Und nach diesem Traum machte ich Bayt. Hazrat Sayyid Zainul Abidin Waliullah Shah Sahib Radhiyallahu anhu berichtet, er machte Bayt 1903. Er war der Bruder von Hazrat Tahir, die Mutter vom 4. Khalifa Rahimahullah. Er sagt, ich weiß noch ganz genau, ich war 7 oder 8 Jahre alt, da gab es ein Gespräch bei uns zu Hause, dass jemand den Anspruch erhoben hat, Mahdi zu sein. Und dass er im Traum gesehen hat, dass einige Engel gekommen sind, die schwarze Pflanzen sehen und sagen, das sind die Pflanzen der Pest, und die Pest wird sich in der Welt ausbreiten, und das ist eines der Zeichen meiner Ankunft. Damals war mein Vater in Leia und Umgebung stationiert. Ich sah in einem Traum in diese Tage, dass jemand gekommen ist und sagte, mein Großvater mütterlicherseits kommt. Wir gehen hinaus aus dem Haus, und da sah ich gen Osten, dass mein Großvater kommt. Er hat einen grünen Turban an, er ist hell farben und sein Bart ist weiß. Und er sagt zu mir, ich bin gekommen, um Ihnen Koran zu lehren. Und ich sah in einem anderen Traum, dass in der Moschee von Leia auf der Tür La ilaha illallah Muhammad Rasulullah geschrieben steht, aber soweit ich mich erinnern kann, sind die Wörter nie so klar. Dann kommt der Imam der Zeit, er geht in die Moschee hinein, und dann sah ich, dass sobald Hazrat Masih Islam in die Moschee hineingeht, gehe ich auch in die Moschee hinein. Die Reihen der Betenden sind schräg. Hazrat Masih Islam macht die Reihen richtig. Damals waren wir noch keine Ahmadi. Es war allgemein die Meinung, dass das 13. Jahrhundert zu Ende geht, und das ist die Zeit, wo Imam Mahdi kommen wird, und nach ihm wird auch Hazrat Isa kommen. Also das war, also sagt, allgemeine Meinung damals, dass Isa und Mahdi zwei verschiedene Personen sind. Er berichtet weiter. Also das war die allgemein verbreitete Meinung. Und meine Mutter berichtete oft über Mahdi und Isa al-Islam und sagte, sie war sehr froh, dass diese Zeit sehr nahe ist, und sie sagte, dass auch für den Mahdi die Sonne und der Mond sich verfinstern werden, und das ist bereits passiert. Er schreibt weiter. Er schreibt weiter, vielleicht waren diese Träume ein Ergebnis der Aussagen, die ich damals gehört habe, aber damals war die Situation so, dass oft auch Kinder Wahrträume zu sehen pflegten.
Hazur sagt, Hazrat Dr. Abdul Sattar Shah Sahib und seine ganze Familie wurden Ahmadis und er hat einen sehr hohen Rang inne gehabt. Hazrat Munshi Qazi Sahib berichtet, er machte Bayt 1898, dass der Heiße Messias zu mir sagte, gehen Sie mit Hamd Ali Sahib zu den Gästen und wir werden uns um Zohar wieder treffen. Ich ging zu den Gästen, dort kam das Essen, dann ruhten wir ein bisschen aus. Hamd Ali Sahib hatte mir bereits gesagt, ich sollte in der ersten Reihe sitzen. Ich ging und vor der Zeit und setzte mich in der ersten Reihe. Hazur al-Islam kam, wir beteten zusammen, dann sagte Hazur zu mir, wann möchten Sie zurückgehen? Ich sagte Hazur, in 1-2 Tagen. Hazur sagte, bleiben Sie mindestens 3 Tage. Nächsten Tag Zohar bat ich Bayat. Hazrat Masih Islam sagte, noch nicht, bleiben Sie einige Tage hier, beobachten Sie uns, erkennen Sie uns und dann machen Sie Bayat. Aber ich hatte am ersten Tag schon einen Traum gesehen im Gästehaus. Also sagt, manche denken, dass Leute ohne darüber nachzudenken Bayat machten. Aber das ist ein Beweis dafür, dass also Masih Islam nicht so einfach Bayat abnahm, sondern gemäß der Situation und nahm erst Bayat, wenn die Leute wirklich zufrieden waren und Allah leitete sie. Ich sah in dem Traum, dass vom Himmel ein Licht gekommen ist. Es tritt durch ein Ohr in mich hinein, dann zirkuliert es in meinem ganzen Körper und dann geht es durch mein anderes Ohr zurück. Und dieses Licht hat verschiedene Farben und besaß alle möglichen Farben. Und es sah so aus, dass die ganze Welt leuchtet und der ganze Traum bedeutete, dass ich von den himmlischen Segnungen einen großen Anteil erhalten werde und ich sollte Bayat machen. Und deshalb hatte ich am zweiten Tag Hazur a.s. Bayat gebeten, aber Hazrat Masih Islam akzeptierte diese Bitte nicht. Am dritten Tag bat ich nochmal beim Zohar, Hazur, ich bin zufrieden, habe es verstanden, bitte nehmen Sie mein Bayat um Gottes Willen. Daraufhin nahm Hazrat Masih Islam mein Bayat an. Hazrat Munshi Mehboob Alim Sahib berichtet, auch er machte Bayat 1898, dass in Lahore gab es einen Anwalt, der Karim Baksh hieß. Er pflegte sehr, also Masih Islam sehr übelst zu beschimpfen. Einmal sagte er, wer sagt, dass Isa al-Islam gestorben ist? Ich sagte, ich kann beweisen, dass Isa al-Islam gestorben ist. Er schlug mich kräftig auf der Wange und ich stürzte ab. In der Nacht sah ich in einem Traum, dass der Karim Baksh auf einem Bett liegt, das zerbrochen ist und unter seinem Bett ist ein Loch, in dem er abstürzt. Ich ging am nächsten Tag zu ihm und sagte, ich habe im Traum gesehen, dass du in Verruf geraten wirst. Nach wenige
schwanger, er ließ sie abtreiben, sie und das Embryo starben bei der Prozedur. Und er geriet so sehr in Verruf, dass er nicht mal sich traute, aus dem Haus zu kommen. Ich ging zu ihm und sagte, hast du jetzt das Ergebnis der Beschimpfungen von Hazrat Masih Islam gesehen? Er fing an, mich zu beschimpfen und kehrte zurück. Also er verstand es dennoch nicht. Also sagt, auch solche Ereignisse passieren in Pakistan. Es gibt zwar dort Ungerechtigkeiten, aber auch solche Ereignisse passieren dort. Und wir berichten nicht darüber, weil die Situation dort nicht so ist, dass man solche Ereignisse öffentlich berichtet. Aber es ist so, es gibt viele solche Ereignisse, die Leute mir schreiben, dass diejenigen, die Hazrat Masih Islam beschimpfen oder sonst ungerecht gegenüber Ahmadi sind, wie sie von Gott ergriffen und bestraft werden. Wenn die Zeit kommt, dann werden wir darüber auch berichten. Aber wenn so etwas passiert, nehmen die Ahmadis in der Umgebung in ihrem Glauben zu. Hazrat Ghulam Ali Sahib er berichtet, Maulvi Imamuddin Sahib hatte 1897 vor mir in Qadian gewesen, aber er ist mit gegnerischen Gedanken zurückgekommen. Aber ich sah wiederholt in den Träumen, dass der heilige Prophet sallam nach Qadian gekommen ist. Als ich den Imamuddin Sahib davon berichtete, wurde er davon auch beeinflusst und 1899 machten wir dann Bayat. Als wir Masjid Mubarak erreichten, war Maulvi Sahib vor mir, ich war hinter ihm. Ich hatte gehört, dass man die Busurgs nicht leerhändig, mit leeren Händen treffen sollte. Ich nahm einen Rupie und ging hinter ihm hoch. Als Maulvi Sahib Hazrat Masih Islam traf, Hazrat Masih Islam sagte zu Maulvi Sahib, wo ist das Kind, das hinter Ihnen kommt? Daraufhin ging ich hoch zu Hazrat Masih Islam und als ich ihn sah, fing ich an, laut zu weinen und traf Hazrat Masih Islam. Hazrat Chaudhry Ahmaddin Sahib berichtet, er machte Bayat 1905, denke ich. Bevor ich die Bücher von Hazrat Masih Islam in Rawalpindi sah, sah ich in einem Traum, dass als ob es ist das Mausoleum von Hazrat Data Ganj Baksh Sahib und ich denke, das ist das Grab des heiligen Propheten sallam und das Grab ist jemand, der Blumen mitgebracht hat und er legte diese Blumen beim Grab des heiligen Propheten sallam und es kommt ein Kind von etwa 12 Jahren aus dem Grab heraus und er umarmt mich und dieses Kind sieht so aus wie Hazrat Masih Islam. Dann dachte ich, dass Mirza Sahib, der behauptet, dass er die zweite Ankunft des heiligen Propheten ist, das ist die Erklärung davon. Dann war ich von dem Anspruch von Hazrat Masih Islam etwas beeinflusst. Hazrat Meher Ghulam Hassan Sahib berichtete, der 1898 oder 99 Bayat machte. Ein Jahr vor Bayat sah ich im Traum und wir haben
einen Ahmadi gehabt in unserer ज़ाहिर है इस्लाम से खारिज हो गया। Gegend und wir कहते हैं मैंने ख्वाब में देखा verbieteten ihn, Wasser aus unseren Brunnen zu schöpfen. की एक कोठी है। मैंने Und देखा कि मगरिब की ich तरफ sah एक im रास्ता है। Traum, dass es ein Weg gen Westen उसने एक geht पतंग उड़ाई है und es gibt उस आदमी की तरफ ein Haus von amerikanischen Missionaren और उस आदमी को भी und ich sah einen Mann इस आदमी की तरफ भी देख dort. रहा हूँ और उस आदमी को भी। Da ist auch Thron ist und auf dem Thron sitzt ein hübscher Junge, der Musik spielt. Der ältere Mann hat einen Papierdrachen und dieses Drachen trifft den Jungen und der Junge wurde auf einmal schwarz und Rauch und verschwand. Aber der Drachen blieb unversehrt. Ich erzählte von meinem Traum meinem Lehrer und er sagte, das ist nur so ein Gedanke, es hat keine Bedeutung. Dann sah ich nochmal im Traum, dass wir beide Brüder in einem Dorf sind, wo alle Hindus leben. Wir sehen aber einen alten Mann, der Koran rezitiert. Ich denke in meinem Herzen, dieser Mann ist da sehr mutig, der in dem Dorf von Hindus Koran rezitiert. Als wir nachher das Foto von Hazrat Masih Islam sahen, nach dem Bayat, da sahen wir, dass ich erkannte, dass der ältere Mann, der den Papierdrachen fliegen ließ und der in dem zweiten Traum Koran rezitiert, der Hazrat Masih Islam war. Ein weiteres habe ich berichtet, einmal ging ich nach Qadian, da fragte mich Hazrat Masih Islam, wie ist die Situation vom Pest in Sialkot? Ich sagte zu Hazrat Masih Islam, ich habe im Traum gesehen, dass Polizei an unserem Haus ist und uns beschützt. Hazrat Masih Islam sagte, sie werden von der Pest verschont bleiben. Hazrat Khatam Muhammad Sahib berichtet, nachdem mein Sohn Abdul Haq geboren war, ging ich nach Qadian. In der Mubarak Moschee sah ich im Traum, dass Hazrat Masih Islam in der Moschee ist und es gibt einige Kästchen in der Moschee. Hazrat Masih Islam schrieb meinen Namen mit roter Tinte in einem Buch und sagte, sagen Sie Babu Fateh Sahib, dass diesmal am 13. Dezember die Jalsa nicht stattfinden wird. Ich sah in dem Traum, dass 7 Beamte vor der Moschee sitzen und Hazrat Masih nur mich zu sich gerufen hat. Als ich davon Hazrat Masih erzählte, sagte er, dass 7 Beamte in Ahmadiyyat eintreten werden. Ein weiteres habe ich berichtet, dass er von seinem Bruder Bücher zu lernen pflegte und wir waren Schia und manchmal lasen wir auch oder hörten wir über Imam Ghazali Sahib und andere Leute. Und einmal sagte mein Bruder, wenn solch ein Mann in der heutigen Zeit kommt wie Imam Ghazali und ich 200 Meilen zu Fuß gehen muss, werde ich zu ihm gehen und ihn treffen. Nach wenigen Tagen kamen 2 Bücher von Hazrat Masih Islam zu uns. Und diese Bücher hatte Babu Fakiruddin Sahib zu uns gebracht. Er hatte im Traum gesehen, dass er nach Sialkot gegangen ist und dort Bücher von Hazrat Masih Islam gesehen hat. Er ging tatsächlich nach Sialkot und sah dort tatsächlich Hazrat Masih Islam und brachte diese Bücher zu uns. Er sagte,
ich muss zu meiner Tochter gehen und für die 2 oder 3 Tage, wo ich weg bin, können Sie diese Bücher lesen. Mein Bruder las diese Bücher und sagte, diese Schriften sind viel besser als die Bücher von Imam Ghazali und andere Buzuर्gs. Der Sahabi berichtet weiter, wie ich und 2 meiner Gefährten schrieben sofort einen Brief an Hazrat Masih Islam, um beizumachen. Als mein Bruder diese Bücher gelesen hatte, sagte ich zu ihm, Sie hatten versprochen, wenn wir solch eine Person sehen, dann werden wir, selbst wenn wir zu Fuß gehen müssen, 200 Meilen weit, werden wir hingehen. Die Jalsa in Qadian ist nah, wir sollten nach Qadian gehen und Hazrat Masih Islam treffen. Mein Bruder versprach das und wir vereinbarten, dass wir in 2 Tagen zusammentreffen und nach Qadian begeben werden. Aber sie gingen schon vor mir. Und wir hatten vereinbart, dass wir bei der Station Karyalawala zusammentreffen werden. Ich und sie trafen uns dann in Karyalawala zusammen. Wir gingen nach Lahore. Leute sagten uns, dass der Zug um 6 Uhr abends losfahren wird. Wir sahen Lahore und sahen uns den Zoo an und so weiter. Um 6 Uhr gingen wir zum Zug und gingen nach Batala. Dort gingen wir in eine Moschee und übernachteten dort und zufällig war diese Moschee, wo Maulvi Muhammad Hussain Batalvi Vorbeter war. Er fragte uns, woher wir kommen und wohin wir gehen. Maulvi Sahib dachte, wir sind Gäste und gab uns was zu essen und fragte, wohin möchten Sie gehen? Wir sagten, wir möchten nach Qadian gehen. Dort gibt es einen Mirza Sahib, der den Anspruch erhoben hatte. Eine Sache habe ich vergessen zu erwähnen, dass als wir diese Bücher von Hazrat Masih Islam lasen, da sagte mein Freund zu meinem Bruder, dieser Mann, der behauptet, dass Isa a.s. gestorben ist und er der verheißene Messias und Mahdi ist, das ist keine geringe Sache. Und er muss einen sehr hohen Rang innehaben, dass er den Fehler von 1300 Jahren beseitigt hat. Auf jeden Fall, Maulvi Muhammad Hussain Batalvi Sahib sagte uns, wir kennen den Mirza Sahib, er ist unser alter Freund, es geht um Geld und Finanzen und das ist nur sein Geschäft, ihr braucht da nicht hinzugehen, Sie können zurückgehen. Meine Freunde blieben daraufhin stumm, die schwiegen. Ich sagte aber, wir haben jetzt so viel Geld dafür ausgegeben, wir sind bis hierhin gekommen, nun werden wir auf jeden Fall nach Qadian gehen. Auf jeden Fall nahmen wir etwas zu essen und dann gingen wir nach Qadian. Dort hatte die Jalsa bereits angefangen. Wir nahmen das Essen zu uns, es wurden uns unsere Plätze gezeigt zu übernachten. Am nächsten Tag gingen wir in die Jalsa. Hazrat Masih Maud Islam kam zu der Jalsa und er hatte eine Mütze und einen Turban. Ich sagte zu meinen Freunden, solch ein leuchtendes Gesicht können wir nirgends finden. Hätten wir den Maulvi Muhammad Hussain Batalvi geglaubt und wären wir zurückgekehrt, dann hätten wir wirklich vieles verloren. Ein weiteres habe ich berichtet, Hazrat Masih Islam sagte einmal in einer Rede, ich bin
als Masih Maud gekommen und diejenigen, die aufgrund des Mangels an Wissen nicht entscheiden können, sollen dieses Gebet beten, Ihdina Sirat al-Mustaqim, Sirat allazina an'amta alayhim, denn sie sollen das sehr oft dieses Gebet beten und 40 Tage lang beten. Ich fing an, sofort daraufhin dieses Gebet zu beten und nach einer Woche wurde mir die Wahrheit offenbart. Ich sah in dem Traum, dass Hazrat Masih Islam in die Moschee gekommen ist. Ich versuche zu Hazrat Masih Islam zu gehen. Da kommt ein Maulvi, der blind ist und hindert mich daran. Dann versuchte ich das zum zweiten Mal, da hindert mich der Maulvi zum zweiten Mal. Dann versuchte ich das dritte Mal zu Hazrat Masih Islam zu gehen. Da hinderte er mich zum dritten Mal. Da war ich sehr erzürnt und ich möchte den Maulvi schlagen. Hazrat Masih Islam sagte zu mir im Traum, nein, sei nicht wütend. Und ich sagte zu Hazrat Masih Islam, Hazur, ich möchte Sie treffen und Ihre Hand schütteln, und da versuchte er mich daran zu hindern. Ich schrieb daraufhin einen Brief an Hazrat Masih Maud a.s. Maulvi Mehboob Sahib sagte zu mir, Sie kennen Ihren Vater, wenn er davon erfährt, wird er Sie keine Sekunde lang in seinem Haus bleiben lassen. Ich schrieb zu Hazrat Masih Islam antwortete und sagte, ich akzeptiere Ihr Bayat, nun seien Sie standhaft und selbst wenn Berge an Schwierigkeiten auf Sie hinabstürzen, bleiben Sie standhaft. Das waren einige Berichte von den Sahaba von Hazrat Masih Islam. Möge Allah uns allen Standhaftigkeit verleihen und auch den Nachkommen dieser Bezirks. Ab morgen wird inshallah Jalsa Salana in Qadian anfangen. Beten Sie dafür, dass Allah diese Jalsa sehr segnet und alle, die dort sind, dass sie sollten ihr Bestes versuchen, Nutzen aus dieser Jalsa zu ziehen. Es gibt viele Leute, die aus aller Welt dorthin gegangen sind. Etwa 21 oder 22 Länder sind dort vertreten. Sie sollen beachten, dass sie den Zweck erfüllen, wofür sie dort gegangen sind. Sie sollen dort viel beten und diese Orte, wo Hazrat Masih Islam Duas gemacht hat, wenn sie die Möglichkeit finden, sollen sie dafür beten und insbesondere und vor allem sollten sie für den Fortschritt der Jamaat beten, dafür beten, dass wir Schutz finden vor den Feinden der Jamaat. Diese Duas sollten Vorrang haben. Dann sollten sie auch für die muslimische Umma beten. Möge Allah die Recht leiten, ihnen den Weg zeigen und dazu befähigen, den Imam der Zeit zu akzeptieren. Dann ist die Situation der muslimischen Länder sehr schlecht, insbesondere im Nahen Osten, insbesondere in Syrien. Die Ahmadis von dort schreiben, dass die Situation so schlecht ist, dass man von außen das gar nicht vorstellen kann. Beten Sie auch für sie, für alle Menschen und insbesondere für die dortigen Ahmadis. Möge Allah sie vor allen Schwierigkeiten bewahren und beschützen. Möge Allah auch der Regierung die Vernunft geben und auch dem Volk, das sich gegenseitig bekämpft, dass sie anstatt sich gegenseitig zu bekämpfen, dass sie sich
और उससे वजह से मज़ीद durch Verhandlungen weitergehen und aufgrund der Situation dort ग्रोहों का भी खात्मा करें। nehmen sowohl die Feinde des Islam als auch die Extremisten unter den Muslimen nutzen daraus. Möge Allah diese beide Gruppen beseitigen. Es gibt Bemühungen beiderseits. Möge Allah diese Bemühungen erfolglos bleiben lassen. Und das schöne Gesicht des Islam, das Ahmadiyyat der Welt zeigt, dieses Gesicht soll für alle sichtbar werden. Möge Allah unsere Bemühungen segnen. Und in dieser Hinsicht unsere Bemühungen segnen. Und uns dazu bewegen, dass wir die ganze Welt unter der Fahne des heiligen Propheten versammelt sehen können. Deshalb sollen die Teilnehmer der Desaslana diese Duas insbesondere beachten. Nach dem Jumma-Gebet werde ich 3 Janaza-Gebete leiten. Das erste Janaza-Gebet ist von Professor Bashir Ahmed Chaudhry Sahib. Er war ein Sohn von, ich habe den Namen nicht mitbekommen, aus Lahore. Er war in der Model Town Moschee am 28. Mai 2010. Er war verletzt worden und 1,5 Jahre lang ist er von den Ärzten behandelt worden. Und trotz dieser langen Zeit hat er standhaft geblieben und mit seinen Verletzungen gelebt. Er konnte gehen, aber seine Schulter war getroffen worden. Auch sonst hat er Kugeln bekommen. Er war immer an vorderster Stelle ein Diener der Jamaat. Er hatte einen Masters in Wirtschaft und in Englisch und war ein Lehrer in der Punjab University. Er war auch Professor für Englisch in FC College und hatte auch 6 englische Bücher geschrieben, die in den Schulen dort gelehrt werden. Er war auf der Sila-Ebene für Waqf-e-Nau zuständig. Er beteiligte sich an die Chandas und hat 5 Töchter und 2 Söhne neben der Witwe hinterlassen. Das zweite Janaza ist von Babar Ali Sahib. Er ist am 17. Dezember im Alter von 30 Jahren in einem Unfall ums Leben gekommen. Das ist auch eine Art Shahadat. Er war auf der Jamaat-Arbeit unterwegs und da dies alles auf einer Jamaat-Reise passiert ist, deshalb ist er auch ein Märtyrer. Er befand sich auf dem Rückweg von einem Dora. Und aufgrund des starken Nebels gab es einen Unfall mit einem LKW. Er und sein Begleiter wurden verletzt. Sie wurden dann zum Krankenhaus gebracht, aber Babar Ali Sahib war zu sehr verletzt und starb im Krankenhaus. Er hatte viele gute Eigenschaften. Er war Waqf-e-Zindagi, hatte MTA vielerorts installiert. Sein Vater war in seiner Kindheit bereits gestorben. Er hat seine Mutter
und eine Schwester hinterlassen. Sein Begleiter Abdul Qadir Sahib ist immer noch verletzt. Beten Sie für seine Gesundheit und Genesung. Das dritte Janaza ist von Rubina Zafar Sahiba. Sie war die Frau von Zafar Sahib aus Lahore. Sie war seit 2 Jahren krebskrank. Ihr Ehemann ist in Lahore ermordet worden. Als der Leichnam des Ehemanns zu ihr gebracht wurde, verbietete sie allen zu schreien oder sonst zu weinen und sagte, niemand sollte wegen dem Märtyrer weinen. Sie ist auch in Sierra Leone gewesen mit ihrem Vater. Mit ihrem Ehemann ging sie nach Japan nach der Heirat und sie war auch Sadr Lajna in Tokio, in Japan. Sie beteiligte sich an finanzielle Schemes der Jamaat und opferte ihr Schmuck. 2004 kehrten sie aus Japan zurück und dann hatte sie auch die Möglichkeit, lange Zeit der Lajna als Sadr Halka Bahriya Town Lahore zu arbeiten. Sie pflegte die Khutbas auf MTA zu hören und dann zu notieren und anderen davon zu berichten. Sie hat die lange Zeit ihrer Krankheit mit Standhaftigkeit verbracht und nie darüber beschwert. Selbst wenn sie eine kleine Summe erhielt als Geschenk, zahlte sie Chanda darauf. Ihr Bruder, der Sekretär Mal war, sagte ihr, sie sollte doch einmal im Monat Chanda zahlen. Sie sagte, nein, jedes Mal, wenn ich etwas bekomme, zahle ich darauf die Chanda, damit kein Verzug vorkommt. Sie hatte keine Kinder. Möge Allah auch ihren Rang erhöhen. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله